Also, er steht, besser gesacht. Hey. Ich bringe dir Nachricht von Garond. Hier, diese Zeilen hat er mir mitgegeben. Unsere Lage ist schlimmer, als ich befürchtet habe. Doch berichte du mir von der Situation im Minental. Die Paladine haben sich in der Burg des Minentals verschanzt und sind von Orks umzingelt. Die Schürferei hat viele Opfer gefordert und es gibt kaum noch Erz. Tja, ich würde sagen, ohne Hilfe sind die Jungs verloren. So sieht's aus. Ich werde einen Weg finden, diese Expedition zu retten. Du hast viel für uns getan. Innos wird dir danken. Ich bin weniger an seinem Dank interessiert als an seinem Auge. Ja, natürlich. Ich stehe zu meinem Wort. Nimm diesen Brief. Er wird dir die Klostertore öffnen. Sprich mit Pyrokar, dem obersten Feuermagier, und zeige ihm diese Ermächtigung. Er wird dir den Zugang zum Auge Innos gewähren. Eines noch, bevor du gehst. Nimm diese Rune zum Dank von mir. Sie wird dich sicher zurück in die Stadt bringen, wann immer du willst. Na, des is doch schun mol gut. So, jetzt muss ich mol kurz emol husten. Moment. So, do sammer schun widder. Ich glaube ja nicht, dass das alles ist. Also, wir müssen ins Kloster zu Pyrokar, den obersten Feuermagier. Und der händigt uns dann scheinbar das Auge Innos aus. Aber ich glaub, so einfach werd des aa widder net sei. Aber davor möcht mer noch zu Vatras. Der braucht nämlich aa en kleinen Bericht. Zudem brauchen mer widder magische Sachen. Und Innos, ach, in seiner Weisheit tat es. Ich war bei deiner Hütte im Minental. Sie steht also noch immer. Hast du ihn gefunden? Wenn du deinen Beutel mit den Erzbrocken meinst. Ja, das habe ich. Du bist ein Fuchs, weißt du das? Hast du ihn bei dir? Ich geb dir 100 Goldmünzen dafür. Wurde von Beliar zerstört. Nein, aber ich habe hier einen Erzbrocken. Auch gut. So nichts sein konnte. Warum hast du ihn eigentlich liegen lassen? Konnte doch keiner ahnen, dass das Erz hier in Khorinis so wertvoll ist. Für einen schnöden Erzbrocken hast du in der Strafkolonie damals doch noch nicht mal einen Platz zum Schlafen gekriegt. In der Hafenstadt schlagen sie dir fast den Schädel ein, wenn sie mitkriegen, dass du Erz dabei hast. Gelang ihm nicht. Ich will hoffen, dass ich ihn bald wiederkriege. Aber dort, wo Adanos stand, ward ein Ort, an dem Gib mir 100 Goldmünzen, dann gebe ich dir dein Erz zurück. Abgemacht. Hier hast du's. Du bist ein wahrer Freund. Besten Dank. Und an diesem Ort waren Ordnung und Ich will deine Fähigkeiten erlernen. Sicher? Was willst du wissen? So ward das Meer Bogen. Und das Meer gab das Land frei. Ja, möcht mer den Bogen lernen? Jetzt, Moment emol. Bäume wie Tiere, Wölfe wie Schafe. Schütze. Und zuletzt. Nein, wir möchten erst emol noch Geschick ausbauen und dann können mer en Bogen ausbauen. Und Adanos gefiel, was entstanden war. Ja, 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 ja. Hey. Jetzt redst du mal mit uns. Gut. Hier, nimm ein paar Sprucheln als Belohnung. Das is gut. Lobarts Frau Hilda ist krank. Was denn? Schon wieder? Die gute Frau sollte ein bisschen mehr Acht auf sich geben. Ein harter Winter und sie weilt nicht mehr bei uns. Na schön. Ich werde ihr ein fiebersenkendes Mittel geben. Ach, weißt du, da du gerade schon mal da bist, kannst du es ihr auch vorbeibringen. Natürlich, wer denn sonst? Wollen wir die magischen Kräfte steigern? Na, wir möchten erst einmal Ding machen. Erst einmal unseren Bogen ausbauen. Nur weiß ich noch nicht bei wem. Ich glaub, drüben in der Kaserne. Und dann möcht mer nochmal unsere Bogenfähigkeiten auch noch ausbauen, dass mer besser treffen. Zwar sind wir schon um einiges besser geworden als am Anfang. Aber auf größere Distanz sind wir doch immer noch ziemlich schlecht. Und Lernpunkte kriegen wir sowieso noch en Haufen zusammen, weil es gibt da noch en Haufen Orks zum Niedermetzeln und Alles Mögliche zum Kaputthauen. Jetzt Moment einmal, wo war denn der? So, Loba, da is die Medizin für dei Alte. Ach so. Vielleicht bringen wir sie direkt vorbei. Die wird wahrscheinlich im Bett liegen. Was ist los? Ich hab deine Medizin. Wirklich? Wir brauchen Menschen wie dich in unserer Gemeinde. Ich danke dir. Ich hoffe, dass diese paar Münzen angemessen sind. Ja, 50 Gold. Können wir auf jeden Fall brauchen. Wie viel haben wir denn? 3118 Goldmünzen haben wir. Ja, is halt nix so viel. Aber das bauen wir schon noch aus. So, als nächstes marschieren wir um zur Kaserne. Und versuchen ein paar Geschicklichkeitspunkte zu kriegen. Es wird natürlich, dät ich's besser finden, wenn wir eine Stufe aufsteigen, gleich 20 Punkte kriegen däten. Aber leider is es nicht so. Meinst du, mir geht es besser? Da dät man nämlich ein bissel schneller vorwärts kommen. Also zum Ausbauen, aber so is es halt einfach. Aber Innos sah, was geschehen war. So, die Kaserne is da vorne. Das Land und er erwähnte So, da gibt's auch nix Neues. Bin ich gespannt, ob wir vorne wieder einkaufen können am Marktplatz. Da haben wir ja Zeit lang haben wir nix kaufen können. Weil uns irgendeiner schlecht gemacht hat. Ach so, der trainiert uns so. Aber wir brauchen Geschick. Da werden wir stärker. Haben wir denn ein besseres Schwert, was wir brauchen? Haben wir eigentlich nicht. Hast du eine bessere Waffe für mich? Ich hab nicht vergessen, dass du mich bei Lord André verpfiffen hast. Leck mich! Ach so, das is ein Argument. Okay, dann eben nicht. Der Söldnerschmied Bennett, der den Paladin Lothar heimtückisch ermordet hat, ist im Namen Innos verurteilt worden. Das Urteil lautet Tod durch den Strick. Die Vollstreckung erfolgt in wenigen Tagen. Wie war das? Stör mich nicht, ich bin im Dienst. Irgendein Knecht möcht da hängen. Okay, was haben wir denn da für einen Steckbrief wieder? Ach so, wegen Banditen. Bist du gekommen, um zu bezahlen? Wie viel war es nochmal? 500 Goldstücke. Ich habe nicht genug Gold dabei. Dann besorge es. So, der kriegt kein Gold von uns. Ja, und die wollen natürlich nix mehr uns verkaufen. Du bist ein Sträfling aus der Minenkolonie. Dir werde ich nichts verkaufen. Gut, dann eben nicht. Wir haben ja andere Händler auch noch. Spenden? Na, wir wollen eigentlich nix spenden. Ja, können wir denn jetzt da nix lernen? Jetzt schauen wir nochmal zurück zu den Paladine. Vielleicht bringen uns die was bei. Vielleicht können wir denen ja beitreten. Müssen wir mal ausprobieren. Jetzt haben wir ihnen ja doch schon einen Dienst erwiesen. Und Beliar sprach zu einem weiteren Wesen. Aber Adanos ließ die Flut kommen und das Wesen wurde fort. Also Cavalorn bringt uns Bogenschießen bei. Aber ko Geschick. Das müssen wir uns irgendwo anders beibringen lassen. Ich hätte das anders gemacht. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Ehrlich, ich habe es selbst erlebt. Was is denn das da für einer? Wambo? Wirklich? Das ist ja interessant. Wo sind denn die alle hiekommen? Kannst du mir was beibringen? Ich unterweise nur Paladine. Ach, du kannst doch mal e Ausnahme mache. Jetzt fragen wir noch mal Lord Hagen, ob er uns eistellt. Hey. Ich will mich in den Dienst des Ordens stellen. Ein Kämpfer Innos zu sein, bedeutet, sich ganz und gar in die Sache Innos zu stellen. Nur die edelsten und mutigsten Recken werden in unserem Orden aufgenommen. Wenn du wirklich die Absicht hast, ein Paladin zu werden, musst du beweisen, dass du würdig bist. Ach, haben wir uns das noch nicht bewiesen, dass wir würdig sind? Ja, das heißt also, wir müssen noch irgendwas machen. Und ich tät einmal vorschlagen, wir gehen jetzt dann zum Ding. Zum Kloster. Das ist mal wieder typisch. Der erzähle ich gar nichts mehr. Und wahrscheinlich werden uns auf dem Weg dahin wieder die Suchenden aufsuchen. Das ist wirklich nicht mein Problem. Vielleicht schlafen wir erst einmal. Oh, da haben wir eh ein Betterl. So, ausgeruht und fit für neue Abenteuer. Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Oder was haben wir denn noch für Aufgaben in der Stadt? Obwohl, wir könnten aber auch unsere Schwertfähigkeiten ausbauen. Is ja doch auch schon eine Zeit lang her, wie wir das gemacht haben. Und ich glaub, das machen wir jetzt einmal. Und dann machen wir halt beim nächsten Mal das Geschick. Weil es, glaub ich, dauert noch, bis wir irgendwann finden, der uns das beibringen kann.